Es ist nicht einfach, einfach von der Straße herkommen und einen Kebab geben. Das ist nicht so leicht, mit Zwiebel oder ohne Zwiebel gefragt. Das ist nicht so, wie es aussieht. Wenn man wirklich nicht weiß, wie man es mit dem hergeht, man tut sich verbrennen, man tut sich verschneiden und alles. Und wenn man nicht weiß, wie man das gute Fleisch behandelt und Fleisch versorgen oder entsorgen oder wie weit muss das Fleisch brötelt sein, bis dass ich dem Kunde anbieten kann. Herr Isbilier, warum haben Sie die Lehre als Dönerfachmann geplant? Also wir sehen nötig in dem Sektor, dass ein Lehrstellen auch für den Dönerhersteller und Dönerkebab-Produzenten oder Imbissstände auch noch fachmännisch die gelernten Leute da sind. Es ist nötig, weil es ist wirklich ein sehr großer Sektor. Ich mache seit 18 Jahren diesen Beruf und ich bin zufrieden, werde ich auch weiterhin tun und ich werde auch gern Lehrlinge anbringen, wie man es tut, konsumieren und machen.